Bellmann. Bellmann war ein Singer-Songwriter des Orbico, ein Schwede, hat in Stockholm gelebt, ist dort gestorben. 1795. Er ist 55 Jahre alt geworden und hat eine Menge schöner Lieder hinterlassen. Bevor man abkratzt, soll man auch nicht noch einen drauf machen, das ist so die Message. Das hat mir von Anfang an gut gefallen. Ich habe auch immer versucht, immer wieder versucht, mich nach dieser Max zu richten. Es ist misslungen, weil immer wenn ich ordentlich meine Sau auslassen wollte, dann setzt sich doch wieder meine protestantische, norddeutsche Nüchternheit durch und es wird wieder nichts. Aber deshalb bleibt meine Verehrung für Bellmann noch ungebrochen. So träumen wir uns, ganz Frau und sagt. So soll. Früher war das Rokoko.